Ja, nee. Oh shit! Los, los. Oh shit! 3, 2, 1. Where's the love? Where's the love? Hey, hey. Lässt da immer so einen Schuss ab? Wow. Das sagt er uns, weißt du? Ich kann nichts dafür, wenn der so driftet. Nein! Oh, shit! Shit! Oh! Nein! Ah! Wer ist da gefahren? Wer ist da gefahren? Ja. Piu, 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 piu. Scheiß auf den Schalldämpfer. Sie sterben, Mann. Sie hören verjettet werden. Du? Eine schöne Backhand auf den Erik, du Hinterkopf. musst durch, du musst durch. Du musst Da! Jetzt, der Erich spielt einfach konzentriert, ganz konzentriert spielt der Erich. Spielt ganz konzentriert, einfach nichts sagen, einfach nur aufs Spiel konzentrieren, ganz ruhig bleiben und einfach nur 3, 2, 1. Oben ist gerade einer. Oder von vorne. Ja, ich sehe ihn auf 130, 145 ist einer. Achtung, Granate. Ja, genau. Und zeigt die, zeigt die, zeigt die. Ah, einmal gekittet! Oh. Ah, er ist oben, er ist oben, er ist oben. Gerade bei den Stegen, gerade bei den Stegen. Sind alle down? Er schaut grad schön rauf, er schaut grad schön rauf. Ah! Ja, nee, ich lebe. Nicht los, Mann!